Mann, Mann, wo bleibt der nur? Ey, Lauren, der kommt schon. Er hat uns doch noch nie im Stich gelassen. Boah, Digga, was tust du unserem Schild an? Hast du einen Sonnenstich oder was? Oh, oh, stopp mal, Digga. Digga, du musst jetzt tapfer sein. Denn Stich, die Sonne, volle Hacke, hilft dir noch eine Furzattacke. Ich kann euch echt keine Minute alleine lassen. Endlich, Mann, wir dachten schon, du kommst gar nicht mehr. Hey, Laurin, keine Meuterei. Speerholzpiraten, mir nach! Am Horizont. Ja. Juhu! Captain, dunkle Wolken ziehen auf. Wieder ein ruhmreicher Tag für die Hüter des goldenen Schildes. Die Könige des Betonmeeres, die Speerholzpiraten. Konstantin, es ist nun mal nicht zu ändern. Außerdem sind wir nicht die Ersten, die von hier wegziehen. Die zwei werden es schon verstehen. Nein, das werden sie nicht. Die bringen mich um. Ach, das ist doch Quatsch. Du wirst doch wieder neue Freunde finden. Ich ziehe nicht weg. Niemals! Schluss jetzt. Ich weiß auch, es ist nicht leicht, aber du hast nur noch bis heute Abend Zeit. Also sag es ihnen endlich. Weg, Mann. Unser Schild. Geklaut. Das darf doch verdammt noch mal nicht wahr sein. Das Verrat, Mann. Verrat an der Piratenseele. Das wird sich schon klären. Lass uns warten, bis Konstantin da ist. Klären, klären, klären. Was denn? Das goldene Schild ist weg. Mit den Speerholzpiraten ist es vorbei. Können wir uns nicht einfach ein neues basteln? Kannst du dir nicht einfach neue Freunde suchen? Auf gar keinen Fall. Das geht doch nicht. Das ist das goldene Schild. Unser Zeichen. Wir holen es uns zurück. Aber... Wenn das Abenteuer ruft... Stellt ein Pirat keine Fragen. Und jetzt? Genau, wo sollen wir da denn suchen? Und vor allem nach wem? Der Schattenkönig. Der was? Der Schattenkönig. Sagt bloß, ihr habt noch nie von ihm gehört. Kommt jetzt, wir haben keine Zeit zu verlieren. Jetzt warte doch mal. Ohne mich kriegt ihr den Schattendings doch eh nie. Habe ich euch noch nie von ihm erzählt? Na gut, dann hört gut zu. Niemand, absolut niemand, hat ihn je wirklich gesehen. Immer nur einen dunklen Schatten, der kurz vorüberhuscht. Ehe man sich versieht, ist er auch schon wieder verschwunden. Und alles, was bleibt, ist ein kurzer, kalter Schauer im Nacken. Klingt für mich nach Hokuspokus-Kacke. Da war was.
Überall, wo Menschen leben, bleiben kleine Schätze zurück. Auf den Straßen und in den Häusern, die sie gebaut haben. Auf all den Wegen, die sie gegangen sind. Wenn es still und einsam wird, schleicht der Schattenkönig aus seinem Versteck. Begleitet von einer Schar von Elstern, sammelt er alles ein, was die Menschen zurücklassen. Er macht das, um die Erinnerungen an alles zu bewahren, was vorbei ist. Vorbei? Aber wieso dann unser Schild? Wir sind doch noch alle hier. Oh, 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 da hat der wohl einen Fehler gemacht, der Schattenmann. Schattenkönig? Ich glaube, ich weiß, wo er sich versteckt. Folgt mir! Er kann sich überall verstecken. Überall, wo Schatten ist, ist er sicher. In einer Ecke, einem Mauervorsprung, hinter einem Baum, einer Bank, selbst in der noch so kleinsten Ritze. Wie ein Chamäleon passt er sich den Schatten an und flüchtet in die Dunkelheit. Denn dort ist er sicher, in seinem Königreich. Nicht mehr lange, denn mit Licht fängt man Schatten. Schattenkönig. Ich hab den Schattenkönig. Gib dir gleich ein bisschen Schatten, Mann. Na warte, ich krieg dich schon. Da musst du schon ein bisschen schneller sein. Hey, wartet mal. Digga? Laurin? Oh! Sehr witzig. Tschüss, Kapitän. Haha. Quatsch. Aber ihr findet das sich ja auch nicht so toll, wenn ich euch einfach so alleine lassen würde. Ach, das würdest du nie tun. Niemals, Mann. Genau, niemals. Ich muss euch echt was sagen. Ist doch klar, Mann. Es gibt gar keinen Schattenkönig, keinen Schatz und keine Helden. Vielleicht waren es ja die Elstern. Ah. Nee, Digga, ah. Das war eine Taube. Digga, du bist echt genial. Na klar doch, die diebischen Elstern. Seht ihr es? Da oben, das Nest der Elstern. Die größte Schatzkammer der Stadt. Schon klar, aber da kommen wir nie hoch. Das ist echt verdammt hoch. Ich schau mir das mal aus der Nähe an. Juhu! Hey, Digga, brech dir nicht den Hals. Konstantin! Was denn? Wir brauchen unser Schild zurück. Oder habt ihr das vergessen? Ja, sicher. Aber das ist doch viel zu gefährlich. Tolle Piraten seid ihr.
wartet mal. Mir ist echt schlecht. Digga, Piraten geben niemals auf. Ja, ja, ich weiß. Aber... Das Schild ist doch... Oh Mann, lass mich! Oh. Darum geht's doch gar nicht. Ach, und worum geht es dann? Es geht um uns. Darum, dass ich... Dass wir... Dass wir was? Nicht wir, sondern nur... Naja, nur ich und meine Eltern. Wir ziehen von hier weg. Ich find's auch kacke. Problem. Zum Stamm, schnell! Oh. Lange halten. Schwing mich rüber zum Stamm. Schnell. Ey, Jungs, schaut mal da. Wow, der Schattenkönig. Wow. Bei ihm ist unser Schild für immer sicher. Und außerdem, so hoch oben waren wir noch nie. Stimmt. Vielleicht kannst du es ja kleben. Ach, Digga. Ein Skateboard, das kannst du nicht kleben. Ich hab doch gleich gesagt, wir sollen uns ein neues basteln. Als Kind denkst du, Freunde hast du für die Ewigkeit. Und wir
wir waren die Sperrholzpiraten.